Digga, du hast meine Unterhose vollgekackt. Mann, da wollte ich reinkacken. Du elendiges Stück Abfall. Was ist denn hier los? Diese Gesichtsgrätsche hat meine Unterhose kaputtgekackt. Weißt du, Caillou, sie dachte, es wäre dein Gesicht. Ich gebe dir gleich Gesicht, du dumme, fette Huch. Verpiss dich. Ich bin krasser als ihr alle. Digga, du siehst aus wie eine überfahrene Plastikflasche mit Hawaii-T-Shirt.